Ist das ein Aufzug? Ja. Hey, zieh das Gitter runter. Darf ich dir einen Rat geben? Oh mein Gott. Denk an die guten Seiten der Die Angst. guten Seiten? Ja, du läufst schneller, Heilige Scheiße. du fühlst weniger Schmerz. Jedes schlechte Gefühl, feuchte Hände, Herzklopfen, alles Zeichen, dass du jetzt stärker bist. Also, wenn du Angst hast, denk daran, dass dein Körper sich nur für das Kommende bereit. Nur in der Schwäche finden wir wahre Stärke. Ist das von der Prophetin? Ja, Ich dachte, ihr seid gegen Elektrizität und sündhaftes Zeug von früher. naja, es gibt Ausnahmen. Besonders für Soldaten. Wie praktisch. Wird das Ding hier oft benutzt? Ja, Du lügst doch. tue ich nicht. Ich meine, es ist nicht die beliebteste Route. Oh mein Gott. Guck einfach nicht nach unten. Shit. Ich warte noch auf die wahre Stärke. Kühl. Cool. Was? Ach, nichts. Was läuft da zwischen dir und deinem Freund Owen? Mein Gott, Lev. Jetzt? Ihr habt verkrampft gewirkt. Geh einfach! Oh, Gott sei Dank. Geschafft! Na los! Können wir mal kurz beeindruckt von mir sein? Noch nicht. Wieso? Wieso? Siehst du gleich. Ach du Scheiße, Lev! Alles wird gut. Sieh mich an. Shit. Oh, fuck. Ah. Wie kommt es, dass du keine Angst hast? Komm mir nicht mit der Prophetin. Höhe macht mir keine Angst. Was dann? Der Ozean. Hunde. Ach du Scheiße. Oh mein Gott. Fast geschafft. Scheiße. Hey,
Ich kann das nicht. Doch, du kannst. Ich kann nicht. Aber du wirst. Komm schon. Wahre Stärke. Du schaffst es. Vorsicht. Vorsicht. Fast geschafft. Okay. Okay. Komm schon. Mir ist schwindelig. Happy! Halt dich fest! Sieh mich um. Bereit? Gib mir eine Sekunde. Okay. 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 Wohin jetzt? Ich weiß nicht. Was meinst du? Das ist das richtige Gebäude. Aber in diesem Teil war ich noch nie. Die Brücke führt zur Rückseite des Gebäudes. Das hier ist neu für mich. Okay, gut. Mal sehen, ob wir irgendwo runterkommen. Meine Ohren. Wenn das der schlimmste Teil war, haben wir Glück gehabt. Vielleicht war es kein Glück. Vielleicht aber schon. Manche Wolves glauben an Gott. Ich hörte sie beten. Tja, ich nicht. Wenn ich sterbe, sterbe ich für mich. Und was machst du dann hier? Warum bist du zurückgekommen? Schuldgefühl. Warum? Du schuldest uns doch. Ich wollte ein bisschen lastlos werden. Das hat echt geklappt.
Hier kommen wir runter. Wenn wir es zur Straße schaffen, sind wir genau beim Krankenhaus. Nur eine Leiche. Einer von euch? Nein. Sieh dir die Kleidung an. Hier. Ist ganz schön dunkel. Oh, so geht das also. Das Gebäude sollte geräumt werden. Lev, sind Infizierte in diesem Gebäude? Wir sind immer mit dem Aufzug runtergefahren, also keine Ahnung. Vorsicht! Sporen. Masken auf. Ich habe keine. Glaubt ihr Typen nicht an Gasmasken? Wir waren auf der Flucht. Lass mich sehen, was ich finde. Bleib hier. Zurück. Noch weiter. Wenn du stirbst, sitze ich hier fest. Dann bete mal, dass ich es schaffe. Okay, Gasmaske. Gasmaske. Scheiße, hier ist alles verseucht. Shit. Einfach da oben bleiben, okay? Ich werde verrückt. Das ist nicht gut. Endlich. Wenn du dich schon umbringst, nimm wenigstens die Gasmaske ab. Idiot.
Ja. Sieht gut aus. Okay, zurück zu Lev. Okay. Ich hoffe, das war's. Ich habe was für dich. Ja. Wir brauchen zu lange. Es geht eben nicht schneller. Es hilft deiner Schwester auch nicht, wenn wir beide tot sind. So. Wir packen das. War da ein Weg nach unten? Nein. Abby, wie wär's damit? Ist das ein Löschloch? Lev, hol das da runter.
komme. Ich geh mal runter. Sei vorsichtig. Komm schon. Du schaffst das. Was jetzt? Komm mir nach. Möge der Strom ruhig sein. Ach du Scheiße. Das Ding ist in die Mauer gewachsen. Aber da ist es nicht geblieben. Ich hasse Dämonen. Wem sagst du das? Wie viele Stockwerke müssen wir wohl noch runter? Keine Ahnung. Ist ein großes Gebäude. Ja. Danke, Fedra.
Willst du noch was? Nein. Du? Nein. Gut, dann mal weiter. Alles klar da hinten? Ja. Ich hasse das. Lev, ich hasse dieses Gebäude. Geh weiter runter. Wir sind fast draußen. Stimmt es, dass Isaac die alte Garde erledigt hat? Fedra, ja. Ich habe gehört, er foltert Leute. Lass uns jetzt nicht darüber reden. Okay. Hast du schon mal wen gefoltert? Lev, lass uns erstmal von hier verschwinden.
Wir haben es geschafft. Der große Dämon ist tot. Ja, ist er. Na los. Bist du gebissen worden? Nein. Und du? Nein. Das klang eher wie ein Vielleicht. Ich bin sauber. Versprochen. Das war nur ziemlich viel. Du warst gut. Na los. Auf geht's. Verdammtes Gebäude. Ja. Du kannst die Maske abnehmen. Siehst du den Aufzug da vorne? Ja. Das wäre der Weg gewesen. Keine Infizierten. Cool, Lev. Lass uns den anderen nicht sagen, was los war. Ich will nicht, dass Yara sich sorgt.
Kann ich dich was fragen? Okay? Bereust du, dass du dich rasiert hast? Bei uns gibt es keine Reue. Lev. Ich hätte einfach weglaufen sollen. Dann wäre Yara das alles nicht passiert. Sie wäre zu Hause, bei unserer Mutter. Braucht eure Mutter zu Hause denn Hilfe? Okay, weiter gehst du nicht. Aber warum? Weil sie dich töten wollen. Ich störe sie höchstens bei ihrer Backgammon-Runde. Was ist Backgammon? Ich gehe vorne rein, hol mir das Zeug und komme wieder. Du bleibst hier, ja? Ja. Eindringling? Ich bin ein Wolf! Nicht schießen! Ich bin's! Abby! Abby? Das ist Abby. Scheiße. Ist sie allein? Tor aufmachen! Hey Leute, Scheiße, bist du hergeschwommen? das Boot hatte ein Leck. Ich brauche medizinische Vorräte. Ich erledige was für Isaac. Wir bringen all diese Dinge zu Isaac. Was braucht er? Kann nicht drüber reden. Es hat nichts mit der Basis zu tun. Tja, alles wird eingepackt und weggeschafft. Sieh mal nach, ob jemand hat, was du brauchst. Hey, ist Nora auch hier? Gestern meinte sie, dass sie herkommen will. Gerade mit dem letzten Transport los. Aber sie kommt wieder. Okay, danke. Wie kommen die immer noch an neue Rekruten? Vielleicht verpassen sie allen